Die Black Wings Linz kommen mit viel Selbstvertrauen nach Zagreb nach drei Siegen in Folge. Will man auch die Bären in die Knie zwingen. Da wird dann ein Scheibenverlust von Ratkowski beinahe teuer. Nick Schimschic stibitzt sich den Puck, scheitert aber an David Kickert im Tor der Linzer. Kickert erwischt einen richtig guten Arbeitstag und bewahrt die Black Wings ein ums andere Mal vor einem Gegentreffer. Untertitelung des ZDF für funk, 2017